Wenn eine Dresdnerin und ein Preuße gemeinsam in einem Boot sitzen und wenn sie Publikum einladen, dann kann man was erleben. Herzlich willkommen an Bord der Elbflorenz. Die Johannstadt hat spannenderweise ihren Namen von einem Herrn Johann. Das ist jetzt verwunderlich. Der war außerdem noch König, und zwar war der König von Sachsen. Wasser und Kultur auf der Elbe bieten bei dieser Fahrt die Möglichkeit, Stadtgeschichte auf andere Weise zu genießen. Das erklärt so manches. Das erklärt alles. Okay, wir haben so einen leichten Konflikt zwischen uns. Ne? Also man hört dabei stehen neben den kleinen Scharmützeln zwischen Mann und Frau Dresden und Preußen, Literatur und Musik von Dresdnern und über Dresden im Vordergrund. Komm, du süßer Elefant, nimm Odol aus meiner Hand. Denn dir fehlt nur noch allein ein Gebiss von Elfenbein. Tatsächlich ist diese Brücke von Anfang an blau gestrichen gewesen. Also so türkis hat sie halt. Brückengegner soll sich sogar an der Villa Marie aufgehängt haben, als die Brücke dann gebaut wurde. Gewürzt mit einer guten Portion Humor werden auch eingefleischten Dresdnern Geschichten zelebriert, die Eindrücke hinterlassen. Es wird der Frage auf den Grund gegangen, warum die Elbe Elbe heißt und wie wir uns ihre Freundschaft sichern. Die Auflösung ist immer mit Überraschungen verbunden. Auch die Einfahrt in den Loschwitzer Hafen lässt neben der Urwüchsigkeit weitere Folgen. Mit viel Glück lässt sich bei Abendfahrten der Elbebiber entdecken. Es ist das Konzept der dreistündigen Tour, die Verbundenheit der Menschen zur Elbe in den Vordergrund zu rücken. Das Wasser, die Natur und die Liebe von Besuchern und Einwohnern zur Stadt haben nicht nur Schriftsteller inspiriert. Auch Komponisten haben die Eindrücke vertont. So lässt der Elbewalzer das Boot tanzen, bevor es wieder zurück zum Johannstädter Fährgarten geht. Albes poetisches Wellengeflüster findet von Mai bis September statt. Es ist eine Zusammenarbeit von Art Hour und dem Sächsischen Seesportclub Dresden. Die Termine finden Sie unter www.art-hour.de. Der Mann ihre Krone längst genommen hat. Immer dieses Heil nach Gaslaternenlicht, auferstanden aus Ruin.